Etwas zu Hause zu haben, ist für mich etwas sehr Besonderes, weil nachher habe ich zwei Orte, wo ich leben kann. Also einmal in Griechenland oder einmal in der Schweiz. A little look, a little touch. You know the power of Γεια σας, είμαι ο Ορέστης και καλώς ήρθατε στα δυο μου σπίτια. Hallo, ich bin Orestis und willkommen bei Mini 2 High. Also, ich bin Orestis, ich gehe in die fünfte Klasse, bin 11 Jahre alt und komme aus Griechenland. Meine Familie besteht aus zwei Schwestern, Faye und Zoe, mein Vater und meine Mutter. Meine Lieblingsfächer in der Schule sind Sport und Mathematik. Und meine größten Hobbys sind Fußball spielen, also Sport machen und so, und Lesen und Videospiele. Meine Heimat Griechenland gehört zu Europa, ganz im Süden, also ganz unten. Griechenland ist im Gegensatz zu der Schweiz groß, aber im Gegensatz zu Deutschland klein. Also wir haben rund um die 11 Millionen Menschen ungefähr. Also die Landschaften sind sehr schön, vor allem die Berge und das Meer. Es gibt 6000 Inseln, aber meine Lieblingsinsel ist Milos. In Griechenland ist das Klima ganz anders als in der Schweiz. Wir haben nämlich im Sommer 35 Grad und im Winter ist es so, dass wir so 15 Grad haben. Also Wahrzeichen und Gebäude gibt es in Griechenland sehr viele, zum Beispiel Akropolis, Parthenonas. Und es gibt sehr viele Kirchen, große, kleine, und sie sind auch sehr alt. In Griechenland gibt es sehr viele berühmte Personen, die man kennen sollte, zum Beispiel Aristoteles. In Griechenland glauben fast alle Menschen an das Christentum. Das Leben in Griechenland würde ich beschreiben, also es ist anders als das in der Schweiz, weil es ist dort sehr viel heißer und die Menschen gehen dort viel öfters draußen, weil es heißer ist, und auch die Schulen sind anders und auch die Ferien. Griechenland zeigt sich hier als ein bekanntes Land, weil ich habe sehr viele Klassenkameraden und Kollegen, die gehen zu den Ferien in Griechenland. Also ich glaube, es war fast jeder von meiner Klasse einmal in Griechenland. Nach Griechenland gehe ich zwei, dreimal pro Jahr. An den Sommerferien, Herbstferien und Osternferien. Am meisten freue ich mich an das Meer, an meinen kleinen Cousinen und an meinen Verwandten. Griechenland ist besonders bekannt und beliebt wegen den Inseln, dem Essen. Es gibt ein Essen, das ich anderen empfehlen würde, zum Beispiel Souvlaki oder Pita Gyros. Also, ich mache euch jetzt Pita Gyros. Das ist mein Lieblingsessen und man isst es zum Abend oder zum Mittag. Und als erstes fangen wir mit Tzatziki an. Nachher nehmen wir Fleisch. Jetzt nehmen wir die Tomate. Jetzt nehmen wir die Zwiebel. Und jetzt noch am Schluss die Pommes. So, und jetzt nehmen wir das Ganze hier. So. Und nachher kann man das hier so essen. In der Schweiz sind wir gekommen, als ich so 6 Jahre war. Für mich war es nicht so schwer, weil ich war ja noch recht klein, als wir gezügelt sind. Als ich hier gezügelt bin, konnte ich kein bisschen Deutsch reden. Ich musste mich mit Handzeichen und so klarkommen. Deutsch war für mich am Anfang eine so ziemlich schwere Sprache, weil ich nichts anderes konnte. Also ich konnte nur Griechisch. Aber jetzt fällt es mir immer, wenn ich mich mehr auf Deutsch unterhalte, fällt es mir einfacher. Griechisch ist ziemlich eine schwere Sprache. Das griechische Alphabet ist sehr anders als das von anderen Sprachen. Zum Beispiel zwei Buchstaben kommen bei uns also zweimal vor. Also zum Beispiel, wir haben zwei unterschiedliche O's. Mit Griechenland fühle ich mich sehr, sehr stark verbunden, weil es ist ein sehr schönes Land. Ich fühle mich an beiden Orten gleich wie zu Hause, weil ich bin jetzt an beiden Orten gleich lang. Zwei zu Hause zu haben, ist für mich etwas sehr Besonderes, weil nachher habe ich zwei Orte, wo ich leben kann. Also einmal in Griechenland oder einmal in der Schweiz. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen und wenn ihr mehr davon sehen wollt, abonniert diesen Kanal.